Ist's nicht erstaunlich, wie der Schauspieler hier bei einer bloßen Dichtung, einem Traum der Leidenschaft, vermochte seine Seele nach eigenen Vorstellungen so zu zwingen, dass sein Gesicht von ihrer Regung blasste, sein Auge nass, Bestürzungen in den Mienen, gebrochene Stimmen und seine ganze Haltung gefügt nach seinem Sinn. Und alles das um nichts, um Hekuba. Was ist ihm Hekuba, was ist er ihr, dass er um sie soll weinen? Hätte er das Stichwort und den Ruf zur Leidenschaft wie ich, was würde er tun? Die Bühne in Tränen ertränken, das allgemeine Ohr mit Grausgerät erschüttern, bis zum Wahnwitz den Schuldgetreiben und den freien Schrecken Unwissende verwirren, ja, betäuben die Fassungskraft des Auges und des Ohrs. Und ich, ein blöder, schwachgemuter Schurke, schleiche wie Hans der Träumer meiner Sache fremd und kann nichts sagen. Nicht für einen toten König, an dessen Eigentum und teurem Leben verdammter Raub geschah. Bin ich eine Memme? Wer nennt mich Schelm? Bricht mir den Kopf in zwei, rauft mir den Bart und wirft ihn mir ins Antlitz, zwickt an der Nase mich und straft mich Lügen. Wer tut mir dies? Nehme ich's eben noch. Es ist nicht anders. Ich hege Taubenmut. Mir fehlt's an Galle, die bitter macht den Druck. Sonst hätte ich längst des Himmels Geier gemästet mit dem Aas des Sklaven.